Niederbayern zwischen Straubing und Linz, da lebt ein Country Boy in die Evergreens. Der kann nicht lesen. Ja, liebe Freunde, grüß eich Gott miteinander. Die zwo Zecherbuam haben ja schon lange Werbung gemacht für die Schifffahrt auf der Altmühl. Wann ist das? Das ist am 5. Juli. Genau, das ist ein Freitag. Ist ein Freitag. Weil es ist so, auf der Altmühl kann man draußen auf dem Deck, on Deck kann man da musizieren, das kann man auf der Donau nicht. Und die Donauprinzessin, unser Schiff, die fährt auf der Altmühl nur Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Drum müssen wir das Freitag machen. Wir machen einen wunderschönen Ausflug. Die Werbung läuft ja schon lang. Das geht um 10 Uhr los. Auf nach Riedenburg mit Weißwurstfrühstück. Oben in Riedenburg Biergarten mit Musik, alles mit Musik. Ihr könnt tanzen, ihr könnt eine Gaudi haben. Und dann machen wir eine Stunde Mittag im Fuchsgarten, wenn's passt, in Riedenburg. Und dann fahren wir wieder heim mit Kaffee und Kuchen. Richtig. Und wir tun mal, wenn's Wetter, sollte das Wetter mal nicht hinhauen, sind wir innen drin, sind wir überdacht. Oder wenn's sehr schön ist, dann sind wir natürlich oberhalb dem Deck. Ja. Das können wir, da sind wir flexibel. Ihr könnt schauen, www.zecher-buam.de/fanclub, da ist die ganze Werbung drin. Das Ganze kostet 46 Euro pauschal, da ist alles dabei. Fahrt, Musik, Weißwurst, Kaffee, alles dabei. Wir tun uns freuen, wenn wir euch sehen dann. Das wird ein lustiger Tag. Ihr könnt das buchen, direkt über unsere Werbung. Da ist ein QR-Code drin oder auch die Telefonnummer vom Schweiger Personenschifffahrt in Kelheim. Da könnt ihr direkt das buchen, die Fahrt. Und dann sehen wir uns am 5. Juli. 10 Uhr Abfahrt, Donauprinzessin ist das Schiff, Anlegestelle Kelheim an der Donau, gell? Wir freuen uns. Und das alles ohne Kraut und Rüben von die zwo Zecherbuam. Er möcht halt aber bloß ein Bluesmusiker sein. Er wohnt in einem kleinen Häusl und das ist auch gut. In einem so